Servus Leit, ich bin's wieder, euer Loisl. Und ich bin der Papa. Da hinten ist der Jens Lupo und meine Brüder. Die hast du wohl zur Verstärkung mitgebracht. Ja, nummer rausgeschmissen werd ich net. Mir san nämlich heit beim Italiener, wie ihr seht, da haben wir Pizzen. Ja, wunderbare Pizzen. Riesengroß. Ja. Das ist eine Regina mit Salami. Ja, dann hab ich noch Nudeln, Tagliatelle haben wir noch. Wunderschöne Nudeln. Ja. Und ich kann alles bestellen, nirgends ist ein Fisch drauf, alles passt, gewürgt worden bin ich auch net, weil nämlich der Italiener kann Boarisch. Ja, Gott sei Dank spricht der Italiener Boarisch. Ja, endlich verstehen sie mich auch mal wieder. Ja. Ich war schon voll auf Entzug, weil ich doch in Italien überall rausgeschmissen worden bin, dank meinem blöden Lehrer, dem saublöden Hund, dem saublöden. Ja, dieses Pizzadrama, wenn ich mich dran erinnere. Grausam. Ja, für mich war das voll grausam. Bist du gewürgt worden? Ja, Gott sei Dank nicht. Bist du gewürgt worden? Nein, ich bin nicht gewürgt worden. Nicht? Aber ich hab zur Bedienung auch nicht gesagt, du dumme Pute. Ja, mein Gott, ich hab's ja nicht gewusst, oder? Ich hab's ja nicht gewusst. Was soll ich machen? Ja, ja. Beim nächsten Mal musst du dir einen vertrauensvolleren Lehrer suchen. Und der Jens Lupo hat da hinten sein Bier und sein Latzerl und seine Pizza. Na, es muss ja dann auch schmecken. Ja. Ich hätt auch gern ein Bier, aber ich hab kein Bier nimmer gekriegt. Da sind Aber ich hab dir eine Cola bestellt. Ich mag aber ein Bier. Trink. Ich mag ein Bier. Jens Lupo, gib mir mal dein Bier. Nee, das kriegst du nicht. Ach komm, ehrlich, das ist doch nicht wahr, oder? Jetzt gib doch dem Loisl ein Schluck Bier. Ich mag ein Bier, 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 Schnaps. Bier. Bist auf Bierentzug. Mein Bier. Jetzt säuft er auch noch mein Bier. Ich fass es nicht. Merci für deine Großzügigkeit, Jens Lupo. Merci. Bitteschön. Also jetzt dun mer essen. Wir wollten bloß sagen, nicht aus jedem Italiener sind wir rausgeschmissen worden. Hier in Bayern funktioniert's und ich kann wieder Pizza essen gehen. Ja, hier sprechen ja auch die Italiener Bayerisch. Ja, herrlich. Ich kann bestellen, was ich mag. Nirgends ist ein Fisch drin. Also? Gewürgt werd ich auch nicht, rausgeschmissen werd ich nicht. Und jetzt hauen wir rein. Also nachher, heit bloß eine kurze Nachricht. Servus. Servus. Macht's gut.